Hallo und willkommen bei unserem nächsten Part von Pokémon Feuerrot. Ja, letztes Mal ist mir mein Spielstand gelöscht worden. Aber jetzt lasst zu, Giele. Ich habe einfach alles normal gezockt. Einfach alles von ganz Anfang an normal gezockt mit Fürespulen. Und mit dem Fürespulen ist so schnell gegangen. Ich frage mich gerade, wie lange ich jetzt im Zocken bin. Ja, 3 Stunden, was irgendwie auch die Spielzeit, wenn ich so mache, auch noch Fürespulen. Keine Ahnung, jedenfalls bin ich niemals 3 Stunden im Game, das kann ich mir fast nicht vorstellen. Ich zeige noch schnell da Pokémon, also Tauboga, 6, 2, sorry, 22. Dann der Artyom, habe ich glaube sogar gleich wie vorher, 19, dann habe ich mir ein Menki gefangen. Das ist so ein Kampf-Pokémon. Ja, ich habe noch nie ein Menki gehabt. Es kann noch recht geile Attacken da. Da seht ihr eine Stärke, ja, Mega-Hieb ist eigentlich verdammt geil. Mega-Kick auch, aber trifft leider nicht immer auf Fußkick. Jetzt, letztens habe ich ja irgendwie meinen Spielstand wegen dem... Oh, sorry, jetzt läuft es gerade. Wegen dem Viech hier verloren. Abra. Jetzt habe ich es aber gefangen. Also gerade vorher und ja. Viel gibt es eigentlich nicht zu sagen. Sorry für den Lag, irgendwie laggt es gerade. Okay, ja, das wär's. Also... Ey, es laggt verdammt, was ist das? Also ich komme gerade wieder, wartet schnell, irgendwie laggt es gerade. Ja, jetzt sollte es endlich wieder gehen. Ja, wir haben ein Zeug gesucht, das Knofensa, das sollte eigentlich hier sein. Ah, wieder die Maus, sorry. Ich tue es ein bisschen vorspulen, weil ich mir da jetzt nicht 100 Jahre lang suche. Es kommt aber nur das Mirapla. So. Okay, wir probieren es nochmal. Sprich ich den Part wegen Ruckeln ab. Ah, es ist schon wieder... Ich sage, es ist noch mit mir los. Das Knofensa gibt es glaube ich nicht in der Feuerrot-Edition, darum verzichte ich jetzt auf meine Pflanzen. Und ich trainiere glaube ich einfach da meine anderen. Das Menki ist am schwächsten im Moment. Und jetzt Abra, das ist nämlich verdammt geil. Das tue ich jetzt echt, schau jetzt die Taktik an, das ist super. Echt vor dran, was? Der will gar nicht kämpfen. Schade. Also es leckt wieder, sorry. Also die Trainer aus der Gegend kommen zum Üben. Oder so irgendetwas. Der Ludger mit seinem Ratzfratz ist immer das Gleiche mit dem Cape. Ja, jetzt, das ist der Trick. Das kann ja nur Teleport. Darum macht man jetzt einfach Pokémon und ich wechsle. Zack. Das ist unglaublich, he? Der Rutenschlag macht uns eigentlich nichts, aber ihm der Karateschlag schon etwas. Oh Mann. Das war fies, das hasse ich. Zack, ist da, der fertig, Schluss, verschwindet. Ja, 91 ist leider nicht viel. Habitak. Ja, jetzt nehmen wir wieder das Abra. Leider ist es weiblich, also ich bin nicht sexistisch, aber irgendwie habe ich den... Keine Ahnung, irgendwie brauche ich immer... Ich weiß es nicht, irgendwie... Das ist irgendwie bei mir einfach so, ich brauche immer irgendwie... immer männliches. Keine Ahnung wieso, sorry. Wenn das jetzt vielleicht irgendwelche weiblichen Zuschauer stört oder so. Ich habe jetzt halt das... Ja, egal! Der Furienschlag geht so lange, da tun wir jetzt überspringen. Also, Aquaknarre. Probieren wir mal. Sag, da ist fast die Hälfte Leben abgenommen. Wieder der Furienschlag. Das ist jetzt so wieder 3-mal getroffen. Jetzt mache ich nochmal Aquaknarre, ist sicher tot. Was verschwindet und Spaß. So, weg ist der Hurensohn. Immer noch nicht Level up. Verdammt nochmal, wie lange geht das? Ah, ich bin richtig gut. Ah, richtig gut! Ein Wanderer. Jawohl. Du möchtest zu viel, aber erst wird gekämpft. Ja. Wie immer, weil sie kämpfen. Und ich mache sie fertig. Sie wollen ja kämpfen. Hä? Das Onix hat keine Chance. Ich probiere es einfach mal. Los, Menki! Du bist... Ey, ich bin zu dumm. Ja, jetzt habe ich es geschafft. Los, Menki! Abra, komm zurück! Los, Menki! Bitte mach keine starke Attacke. Yes, nur Klammergriff. Bitte nicht viel. Uff, nur zwei. Also, und mit Karateschlag ist es natürlich, hoffe ich, tot. Probieren wir. Zack. Der Volltreffer. Nein, nur so wenig. Oh, das ist fies. Ich meine, es sind viel mehr ab. Oh Mann, ey, wie gemein. Hey, wir gemeint, das ist One Hit. Oh, das ist jetzt fail. Aber Scheiß. Also, dann macht halt der Artyom fertig. So. Aquaknarre kannst du vergessen, wieso? Und das ist schwach. Aber ich hätte ziemlich Level Up sein. Aber er erreicht Level 14! Juhu! Der Alvaro Wanderer ist tot. Also er ist weg. Sorry, ich sage immer tot. Also jetzt, ups, da, zack, zack, zack. Ich gehe jetzt nämlich wieder ins Pokémon Center. Ich glaube, ich tue noch den Weg da mal sparen. Schließlich hat ihr den auch schon ein paar Mal gesehen. Ja. Pokémon Center, da haben wir abgemacht, dass ich das darf überspringen. Ah ja, schon sechs Pokémon. Ja, ich komme auch recht viel nochmal vorbei. Ja, ich tue jetzt da schnell rushen, weil hier geht es eh nur ums Trainieren. Es ist weder episch noch sonst. Ah, die Nuggetbrücke habe ich natürlich noch mal gemacht. Der Arsch haben wir auch noch besiegt. Mal hier. Was ist hier? Oh, der Pfadfinder. Ich habe eine Vorstellung aus dem... Ich habe deine... Was? Ich habe deine Vorstellung aus dem Gras beobachtet. Okay, obwohl ich noch nichts gemacht habe, aber Pfadfinder wissen schon. Ah nein, das sind ja Camper. Früher haben sie noch Pfadfinder geheißen. Aber los! Pokémon wechseln. Menki! Ah, ein bisschen schneller da. Ja, ein bisschen vorwärts kommen. Stirb mit Karateschlag. Und Joy ist tot. Ja, es ist Level Up. Vielleicht. Nein, entwickelt tut sich, glaube ich, erst auf irgendetwas mit 20. Aber Level Up ist Level Up. Level 16. Kratzfurie ist scheiße. Nein, danke. Ja, nicht erlernen. Rettan. Da wird gerade nochmal auf. Nein. Aber. Leider Gottes können wir kein Kadabra haben. Vielleicht finde ich noch raus, wie man das macht. Aber ich weiß keine Ahnung, wie das geht. Also ich tue jetzt ein bisschen schnell. Nein, nicht Kampf. Oh, komm. Ah, hier. Ja, es ist ein bisschen langweilig da, ich das verstehe. Bis. Ja, der Kampf. Oh, nein, ist vergiftet worden. Oh Mann. Ist vergiftet worden. Abra. Soll sich jetzt endlich. Nein, oh, jetzt kommen wir nochmal ins Pokémon Center. Ja, das spule ich jetzt ausführen, weil das ist jetzt echt nur Training. Es tut mir leid, vielleicht halt. Also wenn ihr das Vorspulen nicht gerne habt, schreibt es ruhig, dann mache ich es nicht mehr. Aber es ist eben schon noch gäbig für mich und dann geht es auch nicht irgendwie 100 Jahre, das Pokémon Let's Play. Ah nein, das wollte ich gar nicht. Das bringt es nämlich nicht. Ja, der macht. Was? Der hat nicht kämpfen? Ah, da haben wir schon. Ja, das Phlegmon von ihm. Oh nein, ich habe nichts gegen Wasser, das ist noch blöd. Ich versuche. Ah, jetzt mache ich meine super Taktik. Mann, also ich mache jetzt, tut mir leid, das ist noobig, aber ich probiere jetzt, ob das geht. Ein Save State. Hier. Okay, jetzt hat es wieder gelaggt, sorry. Und schon wieder gelaggt, sorry. Und schon wieder ein Lag, sorry. Und dann probieren wir einen Mega-Kick. Und es hat getroffen. Das heisst, jetzt ist es weg. Ne! Ah, fail. Also Mega-Hieb. Bam. Das sieht so geil aus. Ja, Heuler ist schwach. Nochmal Mega-Kick. Ja, wieder getroffen. Das sieht so episch aus. Jetzt. Mega-Hieb. Los! Menki! Ja, schon wieder das Müde. Bam! Ey, das sieht so episch aus. Zack. Weg ist es. Aber, oh nein, leider nicht. Schade. Du bist richtig sauer, hä? Das ist Spaß. Nein, der will auch nicht kämpfen. Ah, die will kämpfen. Ja, mein Freund ist cool! Nein, auch nicht, hä? Sonst wäre jede Freund, aber das geht irgendwie, du bist so grusig. Fast Level 15, ist ja noch geil. Also ich mache das ein bisschen schnell. Nehmen wir wieder das Mankey. Oh nein, Schnabel. Das ist jetzt blöd. Oh nein, dann kann ich wieder weg mit dem Mankey. Aber nein, das ist schon blöd. Nein, dann kämpfe ich lieber, weil das Mankey wollte jetzt nicht unbedingt. Ah, daneben. Da, schneller! Schon wieder daneben. Da! So, willkommen bei mir. Oh nein, ich muss da laden, nämlich, weil ich habe noch nie. So. Okay, willkommen zurück beim Let's Play von Pokémon. Vorhin ist irgendetwas passiert, keine Ahnung, irgendwie ist es abgestürzt. Jedenfalls habe ich jetzt einfach den Save hier neu geladen, irgendwie jetzt ein Problem gehabt. Wir sind immer wieder hier und ich setze Mega Kick ein. Bam. Heuler, nochmal Mega Kick daneben. Nein, nicht Konfusion! Nein, nein, nein! Oh, das war knapp gewesen. Okay, das ist jetzt blöd. Hoffentlich macht er nicht mehr Konfusion, sonst wäre es das dann gewesen. Bei denen. Nein. Okay, das ist gemein. Das ist jetzt fies gewesen. Das ist jetzt gar nicht korrekt gewesen da. Oh, Sation. Deine Aqua. Nein, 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 so blöd gewesen. Ah, er auch. Aqua-Knarre! Stirb! Oh, Maus. Ey, sorry, es tut mir so leid wegen dieser Maus. Ich bin mir das so nicht gewöhnt. Du, jetzt habe ich aber vergessen, wo wir hier überhaupt sind. Aber fast Level 15. Sind wir schon den Pfadfinder da unten killen? Ich glaube schon, oder? Ja. Ich muss sowieso ins Pokémon Center, weil das Mankey sagt, okay, du jetzt alles überspringen, bla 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 bla. Jetzt versuche ich etwas. Schaffe ich es jetzt echt, einen Save State zu machen oder mache ich wieder einen Fail wie vorher? Shift! Ja, ich habe es geschafft. Du siehst es unten links, glaube ich. Ja, ich wollte noch jetzt den Weg ersparen, weil es ist, oh, wirklich scheiße, wenn wir da tun. Weil im Moment tue ich ein bisschen schwache Viecher trainieren. Okay, wieder die, die Freund, den Witz habe ich schon gebracht. Okay, ich weiss aber noch, dass das instant nach einem Mega-Kick tot war. Darum probieren wir das jetzt nochmal. Also macht man hier. Oh nein, das war gemein gewesen. Save State for the win! Bam! Und instant tot. Ich bin ein Hellseher. Abra Level 15. Immer noch nicht. Nicht daran Weibli, ja, wechseln. Ich bin zu dumm oder so. Ja. Abra, Pokémon wechseln. Zack, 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 Mankey. Ich probiere es jetzt mal mit Mega Hieb. Nein, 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 ja, und geschafft. Okay, es bringt es nicht, weil die steigen kaum, habe ich gemerkt. Also ich rush jetzt da. Der Wanderer Miro, und mit seinen tausenden Kleinsteinen, so wie es aussieht, der wird echt von Artyom zerstört. Ich bin nicht steinhart hier. Ja, es geht halt jetzt noch. Artyom erreicht Level 20. Spezialangriff plus 0 für ein Wasser-Pokémon, ist ja super! Sarkasmus. Aber. Und schon wieder. Ja, eben. Das ist mehr Training. Das könnte man auch sagen, wenn ich das Training so rauslasse. Aber ich finde, das ist so ein blöder Walkthrough. Das würde ich ja nicht machen. Okay, das bringt's. 118 EP. Das ist so schwache Viecher sind. Für eine Spule. Level 16, so, jetzt. No, das darf ja nicht wahr sein. Ich habe mit Level 16 Lebenskonfusion. Das ist assi. Konfusion ist eine Psychoattacke, die für den Anfang eigentlich noch gut ist. Wahrscheinlich die schwächste Psychoattacke, die es gibt. Okay, Aquaknarre. Braucht auch zwei, ja. Oh, was? Schon? Schon Level 16? Was wird sich? Ich bin so gespannt. Vor allem ich, der nicht weiss, was es wird. Es wird es. Oh mein Gott. Ein Kadabra! Das hätte ich nie gedacht. Scheiße, das ist ja unglaublich. Und es lernt Konfusion. Also. Ich bin richtig cool, ich habe eine Freundin. Nein, bist nicht. Okay, Kadabra, kümmere dich mal um das scheiß Ratzfratz hier. Oh, Mann, habt ihr jetzt das gesehen? Das meine ich, das Kadabra ist einfach, also, overpowered. Wirklich. Und vor allem gegen Gift hier ist sehr effektiv. Und Tschüssli. Der Camper Heinz hat auch keinen Stich gehabt. Also wir kämpfen jetzt hier durch für zum... Oh nein, ich weiss, es ist vergiftet. Es ist vergiftet. Das Menki, ja, das gebe ich jetzt mal auf. Hallo, Teenagger. Ich wusste, dass wir miteinander kämpfen würden, ja. Du bist schon ein Spaß, der mich anschaut. Das Rettan wird von uns... No, ich hasse den Bedroher. Ich hasse den Bedroher. Konfusion und es ist One-Hit. Ja, ich sag nicht, Kadabra geht hier so ab. Und lala! Ich glaube auf 24 lernt Psystrahl. Der ist der richtige OP. Artyom! Mach bitte sein Bodenspastenviech fertig. Aquaknarre! Los Artyom! Mach dir die russische Aquaknarre! Okay, das... Mal ist eigentlich schon lustig. Ja, vielleicht... Ich weiß nicht genau, wenn ich den Part beende, einfach mal ein bisschen zocken und... Irgendwann muss ich auch hören. Aber mit bis zum Bill mache ich noch einen. Irgendjemand ist auf irgendetwas von ihrer neidisch. Oh, vielleicht auf ihre Ding-Dong. Also, ich weiss, dass mir aber Hauptgift ist, darum hat es keine Chance. Und dort. Nein, nicht wechseln. Ein bisschen schneller da, hü. Ist irgendwie nicht so episch. Nein. Und die Taubsi wird auf uns zerstört. Oh! One-Hit! Ey, das ist ja richtig overpowered. Das habe ich das voll nicht mehr so in Erinnerung, aber hey, Konfusion ist die schwächste Psychoattacke. Da ist der Bill. Da ist der Bill. Hä? Wo ist denn der Bill? Hä? Oh Mann. Was ist das? Das Pipi. Hallo, ich bin ein Pokémon! Ja, Spaß beiseite, ich bin keines. Geiler Witz, scheiße. Oh, ich muss verrecken. Nenn mich einfach Bill, ich bin ein waschechter Pokémaniak. Ich weiß immer noch, was das Maniak bedeutet. Glaubst du mir nicht? Mir ist ein Experiment missglückt, aber wir wurden meine Zellen mit denen eines Pokémons kombiniert. Aha. Ja. Nein, hilft dir nicht. Vergiss es. Was? Ja, habt ihr jetzt das gehört? Ja, tschüss. Ich glaube, ich muss ihm helfen, weil er gibt mir näher so ein Ticket. Na, nein, jetzt können wir uns alles nochmal nach... Hilft zu mir, ja. So, ich muss jetzt daher zum Kompi. Hat er jetzt... 7:12 hat den Zellseparator in Gang gesetzt. Das ist dann so episch. Oh mein Gott. Wow, es hat funktioniert! Ja! Oh mein Gott, das Wunder! Klasse, danke Kumpel. Du hast bei mir etwas gut. Ja, gib, los, ja. Nein, wollte ich nicht. Orania City ist ein Party im Schiff. Ja, ich habe eigentlich schon Lust. Ah, ja, Lust. Nein, kleiner Scherz. Wer ist das da? Hallo. Das Kap ist beliebt bei Pärchen. Die Arena-Leiter Misty hat hohe Erwartungen an diesen Ort. Hallo, bist du alleine hier? Wenn du am Kap von Azuria City bist, sollst du jemanden dabei haben. Also seid ihr, so etwas wie... Hm. Perverslinge. Ja, jetzt gehen wir noch schnell ins Pokémon Center und dann wär's dann auch schon das Mal gsi mit dem Part. Du, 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 du. Und unsere Pokémon sind wieder topfit. Und ihr seht ja, was wir erreicht haben. Wir haben ein Kadabra, wir haben ein Schilok, also eigentlich der Artyom, wir haben ein Menki, wir haben ein Abra, ja, ich weiss nicht, einfach, zuerst ist eins Level 9, dann noch eins Level 13, 15, 13 gefangen und dann habe ich natürlich das 13 genommen. Und dann noch das Tauboga und das Nidoran Männli, das ich wollte trainieren, aber jetzt irgendwie gleich keine Lust habe. Ja. Dann tue ich mir mal sichern, ja, oder speichern, oder was auch immer. Bitte, das gehört nicht. Ja, jetzt seht ihr ja, also der Part ist ja jetzt nicht. Bla. Ja, jetzt gehen wir noch schnell raus und wir sehen uns im nächsten Part von Pokémon Feuerrot Edition. Tschüss. Okay, wieso nicht so blöd gesungen? Egal. Tschüss.